Ja, jetzt geht's los hier, ne, mit Feuerwerk. Ja, wir haben alles hier. Wir haben auch eine Wasserflasche für Notfall, alles mit. Und mein Kollege ist auch fleißig hier schön am Rumballern. Und ey Mika, die Polizei kommt wieder. Guck mal. Aber das ist die Sittenpolizei. Was machen die denn hier? Bestimmt wollten die nach Saarland fahren, aber haben sich verfahren hier. Idioten. Aber keine Sorge, wir weisen denen, wie die nach Saarland kommen. So. So, jetzt probiere ich mal. Ich habe nur eins eigentlich. Egal, ich muss einfach. Oh, ich hab. Oh, tschüss. Zan, Zendegi, Azadi! Zan, Zendegi, Azadi! Da klappt es dann auch. Ich glaube, hier wird sich keiner beschweren, hier ist breit. Das war ein Cobra. Allah für Cobra 11. So. Glaube ich. Wir zünden mal alle drei an, machen erstmal ein. Shit. So, dann machen wir zwei auf einmal.
Am besten nochmal so 2, 3 auf einmal. Oh, das wird schwierig. Das kriege ich nur mit Wunderkerzen hin. Und im Karton. Aber den habe ich ja schon. Davon ist nichts möglich. Ja, sowas. Dann mach einfach noch einen zweiten. So. Ja, der war jetzt schon besser, noch einen neuen dritten. Ja, also nicht wirklich gut. Zum Testen kann man die mal mitnehmen, aber sonst doch nicht. Danke.
Geballer oder so. Schöne Batterie von Euro. Alter, wo hab ich das gehört? Oh ja, geil. Soll ich eins ins Scheißhaus reinschmeißen? Ja, mach mal. Obwohl, nee, die Leute haben uns hier gesehen, wäre nicht so geil. Nee. Ich muss auch gleich die Kamera sicherheitshalber ausmachen. Achtung, noch eins! Ho. Direkt gegen den Anhänger.
Ja. Nur eins eingeschossen. Hey, was ist das denn? Will ich nicht mehr an. Noch irgendwelche leere Verpackungen, da können wir einen Weber mal reinschmeißen. Das sieht immer ganz cool aus. Wer weiß, was das Lustige wäre? Wir nehmen mal diese Cola-Dose hier und lassen wir so einen Cobra rein. Und mal gucken, wie das reagiert, ey. Hier, mach mal einen Cobra anmachen hier. Oh, ey. Feuert. Ready? Scheiße! Feuer-Event, hier drin. Ja, aber die Fuß. Oh Mann, die scheiß Zündung ist ausgegangen, verdammt. Also, gar nichts. Was dachtet ihr euch, wo ich gerufen habe? Ich dachte, das war irgendjemand, der sich beschwert oder so. So ein Feuerwerk-Pessimist. Die Dinger sind auch noch.
Take. Jetzt war das 22 von Zimmer, nee, von Zimmer Philipp. Was war das? Ach du Scheiße. Lass die mal da weg, Junge, bevor sie jetzt ein ganzes Feuerwerk in die Luft jagt. Ist der da reingeflogen? Nein, dazwischen war ja. Das ist ja dazwischen war ja. Warte mal. Da. Ja, ist sogar Haut aufgegangen, Alter. Straße kommt. Ja, das ist ganz eigentlich.